Rassismus tötet. Und zwar seit 1990 219 Menschen in Deutschland. Obwohl Rechtsextremismus die größte extremistische Gefahr in Deutschland darstellt, sind staatliche Institutionen auf dem rechten Auge noch immer etwas blind. Und die Politik lässt ihren Worten keine Taten folgen. Am 19. Februar 2020 sind 9 junge Menschen in Hanau ermordet worden von einem rassistischen Täter. Hanau liegt nicht weit von hier und uns hat es erstmal die Kehle zugeschnürt und uns die Worte genommen. Wir haben sie dann schließlich wiedergefunden, indem wir Empty Words geschrieben haben. In dem Lied geht es vor allem um die Doppelmoral und Heuchelei durch die Politik nach einem deutlichen Staatsversagen. Das Thema war uns so wichtig und hat uns so berührt, dass wir schließlich unser ganzes Album danach benannt haben. Wir sind natürlich klar und deutlich auf der Seite der Opfer und Hinterbliebenen weiterhin. Denn es gibt keine Gerechtigkeit ohne Konsequenzen und wir müssen weiter daran erinnern. Denn erinnern heißt verändern. Warum eigentlich Krieg? Schmerz, Leid, Verlust. Im Krieg gibt es doch eigentlich keine Gewinner. Und trotzdem ist er nicht aus der Mode gekommen. In unserem Song Free for All thematisieren wir die Gräueltaten des Krieges und warum ein paar wenige nur für ihren eigenen Profit den Tod tausender Menschen in Kauf nehmen. Und die Spitze der Perversion ist, die Kriegsflüchtlinge dann im Mittelmeer ersaufen zu lassen. Sind das nicht die Bösewichte, die wir aus den Hollywood-Filmen kennen? Und die gilt es doch eigentlich zu besiegen, oder? Ein bisschen Liebe für den Zweifel, bitte. Zweifel haben einen unglaublich schlechten Ruf in unserer Gesellschaft. Sie machen uns verdammt viel Angst, weil sie unsere liebgewonnenen Werte und Einstellungen einfach so hinterfragen. So schmerzhaft dieses Hinterfragen auch ist, so wichtig ist es auch für den Fortschritt. Deshalb wollen wir euch zeigen, dass Zweifeln auch Spaß machen kann und euch all die positiven Dinge dieses Zweifels an die Hand geben. Der Zweifel, ob wir als MusikerInnen überhaupt gut genug sind, treibt uns jeden Tag an, besser zu werden. Und? An was zweifelst du? I'm here, I'm everything you fear. I'm the reason you're believing that the world is insincere. I'm doubt, I'm here, I'm everything you fear. That illusion in your psyche that the end is near. I'm doubt, I'm here, I'm everything you fear. I'm the reason you're believing that the world is insincere. Da kann ja eh nichts ändern. Das reichste 1% der Welt besitzt mehr als die restlichen 99% zusammen. Ist das fair? Und warum tun wir nichts dagegen? In AOD geht es um die gefühlte Machtlosigkeit dieser 99%, von denen viele unterdrückt und ausgebeutet werden und doch maßgeblich zur Profitmaximierung der 1% beitragen. An diesem Ungleichgewicht können wir etwas ändern, indem wir zusammenhalten und uns nicht gegeneinander ausspielen lassen. Im Endeffekt sind wir doch mehr. You accept the disgrace, insisting that's the way it is. You're convinced there'll be no change, 'cause that is just the way it is. You accept the disgrace, insisting that's the way it is. Nature strikes back! Für grenzenloses Wirtschaftswachstum holen wir Öl, Gas und Kohle aus der Erde
Wir roden unsere Wälder ab und wir verschmutzen unsere Meere. Und das alles, obwohl wir schon lange wissen, dass es eigentlich auf uns zurückfällt. Denn es ist genauso, wie wir es in unserem Song Nature Strikes Back beschreiben. Die Natur schlägt zurück. Mit Dürren, mit Waldbränden, mit Erosion, mit Überschwemmung. Oder wie hier, mit Orkanböen. Und das ist erst der Anfang. Also warum immer weiter so? Hochmut kommt bekanntlich vor dem Fall und am Ende wird der Planet uns aus der Welt schaffen. Wir sind es, die dann gehen müssen. The answer to a failure is nature strikes back. 'Cause nature strikes back. Yeah, nature strikes back. Oh, nature, yeah, nature strikes back. 'Cause nature strikes back. Yeah, nature strikes back. Oh, nature, yeah, nature strikes back. Geld regiert die Welt. Fast alles dreht sich um den Schotter. Solange der Preis passt, werden überhaupt keine Fragen mehr gestellt. Gewinnmaximierung ist das Zauberwort unserer Zeit. Unser Song Money thematisiert den kleinen Kassierer in jedem Kopf, der alles in verwertbar oder nicht einteilt. Wir kommen mit nichts und wir gehen mit nichts. Also warum dann diese Fixierung aufs Geld? It's money on your mind. It's money on your mind. It's money that makes you blind. It's money that rules your world. It's money. Wie ein Fähnchen im Wind. Es gibt Menschen, die sind unglaublich angepasst. Sie machen, was von ihnen verlangt wird und sie sagen dir das, was du hören willst. Im ersten Moment fühlt sich das alles ganz gut an, doch die Beziehungen zu diesen Menschen bleiben meist sehr oberflächlich und blass. Wir alle haben schlechte Erfahrungen mit solchen Menschen gemacht und das dann schließlich in unserem Song Turncoat festgehalten. Diese Überanpassung hat den faden Beigeschmack einer fehlenden Persönlichkeit und die Person, die es betrifft, ist damit auch austauschbar. Das wollen wir weder für euch noch für uns. Turn like a flag, blow in the wind. I only believe what I see. Do not believe a word from your lips. 'Cause once I don't do any harm, I wanna see good deeds. I only believe what I see. Das Leben ist eine große Bühne. In unserem Alltag ziehen wir viele Masken auf oder ab. Je nachdem, welche Rolle wir gerade spielen, sind wir klein oder groß, laut oder leise, Romeo oder Julia. The Play beschreibt die Schwierigkeit, bei all diesen Masken im Alltag sich nicht selbst zu verlieren. Denn das wahre Selbst ist in einer oberflächlichen Plastikwelt leider sehr selten gefragt. Wer bist du eigentlich hinter der Fassade? Um das herauszufinden, brauchst du eine Menge Mut, eine Menge Durchhaltevermögen und vor allem die Bereitschaft, dieses Teufelchen auf der Schulter ein kleines bisschen lieb zu gewinnen. Tell everyone you love them. Talk behind the back. What's over, what's a fucking liar? No actions, no regrets. Is it you or is it someone else? Is you to blame or anybody else? Wake up! Irgendwer wird schon irgendwann und irgendwie und irgendwo alles zum Guten verändern. Bullshit! In Wake Up geht es darum, die Verantwortung nicht auf irgendwelche Götter oder Propheten oder Idole abzudrücken, sondern bei uns anzufangen. Und das heißt auch, bei uns etwas zu verändern. Also, wer sollte anfangen, wenn nicht ich? Oder du? Letting the past catching up on us. We're drowning in our own trash. Suffering from man-made seasons. Yet we haven't started to regret. We need the ocean and the tempest to have us cleaning in the dirt. Out of the town
Jede dritte Frau in Deutschland wird Opfer sexueller Gewalt. Dass die meisten Gewalttaten von Männern ausgehen und wir auf Kosten der dritten Welt im puren Luxus leben, das sind Dinge, die sprechen wir einfach nicht an und die werden im öffentlichen Diskurs totgeschwiegen. Um dieses Schweigen zu durchbrechen, haben wir Things geschrieben. Was ein beschissener Status quo, nichts zu sehen, nichts zu hören und am Ende dann auch nichts zu sagen. Wir wissen, wie verdammt unangenehm es ist, dieser Realität in die Augen zu blicken, aber die Moral lässt uns keine andere Wahl. Wir müssen das Schweigen brechen. We don't talk about. Denk doch selbst nach! Die Werbung erzählt uns, was wir kaufen sollen, Missionare, was wir glauben sollen und Was sollen eigentlich die Nachbarn denken? In No Reason to Follow fordern wir dazu auf, das, was vermeintlich schon immer so galt, schon immer richtig war und schon immer so genau funktionieren musste, zu hinterfragen und dabei nicht bei uns selbst aufzuhören. Das heißt für mich, die zu hinterfragen, zu denen ich aufschaue und für euch, uns zu hinterfragen. Das ist die letzte Songerklärung und auch der letzte Song vom Album Empty Words. Auf das es keine leeren Worte bleiben. Crash and goes, you look up to. Crash and goes.